Ja, das wäre ein echter Traum. Aha, ein Traum. Ich hab viel Traum. Wenn ihr auch träumt, schreibt so in den Kommentar. Und eben, mit der Cam, ich weiß nicht, ich habe immer noch keine Cam. Vielleicht nehmen die keine Ahnung was, keine Ahnung was, keine Ahnung was, keine Ahnung was. Nein, ich weiß echt nicht was. Also wird auch nicht noch nicht grad gehen, wenn ich 100 Abonnenten oder so. Aber das könnte noch sehr lang gehen mit schweizerdeutschen Let's Plays und natürlich keine Fans und so nichts. Und ich weiß auch nicht, wieso ich nicht berühmt werde. Also ich finde jetzt immer, ich habe nicht gute, eigentlich gute Qualität finde ich jetzt. Ich finde, ich habe keine schlechte Qualität. Und auch Grafik 720 finde ich jetzt auch noch einigermaßen gut. Ist gut, finde ich. Also wieso nicht mal berühmt ein bisschen, aber ja, es ist halt schwer mit Schweizerdeutsch oder ich kann es halt nicht, weiß ich natürlich. Ah! Alter, das habe ich voll verpennt, Mann. Geil. Der Baum ist immer noch nicht gewachsen, weil es nicht geht da. Oh my God. Und chillig, Mann. Das ist ur lang her, Mann. Och, du Heilige. Zu geil, Mann. Ja, und ich gehe kurz auf den Desktop, ich mache mal keine Pause. Wenn ihr wollt, da schauen, warte, zack, zack, okay. Dann nehme ich auf da unten, easy. Ich weiß jetzt nicht, wieso ich es geschaut habe, aber egal. So, Lali, so. Oh, falsche Seite. Ich bin blöd. Nein. Ja, wir haben jetzt schon morgen zwei Tests. Gestern haben wir einen Test gehabt. Also es ist nicht chillig, zwei Sek. Muss man schon sagen. Und dann eben in der Sek, bei B meistens. Also ich werde jetzt nicht sagen, was B bedeutet, ist einfach in der Schweiz so. Glaube mal in der Schweiz oder wo immer, wo ich wohne und so. Nein, das will ich nicht sagen. Wieso auch, oder? Mein Name hat jetzt gesagt, das ist jetzt das Minimum, was ich kann sagen. Und ich werde immer leiser und leiser und immer. Ne, so will ich dann nicht reden. Von mir aus können wir auch ein bisschen wieder fighten gehen, mir egal. Ja, gehen wir doch und sterben wir. Oder? Ja, oh my God. Yes. Sieht so aus. Ne, sieht gar nicht so aus. Oh, das scheiß Skelett treffen wir ja nicht mal. Ja, Mann. Sogar gegen Skelett killt man. Skelett killt man. Chillig. Ja, ich würde sagen, wir gehen schlafen. Und ich sage immer das Gleiche, aber ich würde sagen, ja, sagen wir so und so. Ah, ich habe einfach mal so ein paar Wörter, die ich gerne habe. Wie, will ich so sagen, oder? Und ja, und ich würde sagen, oh Alter, Dennis, hör mal auf mit dem. Meine Fresse. Da bin ich drin noch kurz geschaut, wie es mit der Aufnahme macht, dass ich nicht zu lange aufnehme und so. Alles im grünen Bereich, ja. Ich weiß echt nicht, dass wir könnten. Da vielleicht sind die Bäume gewachsen und ja, sie sind gewachsen. Sehr schön, sehr schön. Und dann mal reden vielleicht ein bisschen komisch. Was habe ich, meine Stimme gefällt mir auch nicht so sehr, wenn ich ehrlich bin. Ist ein bisschen komisch, aber ja, keiner kann sich das wählen. Aber nun ist mal so, ich bin also einigermaßen zufrieden mit mir, ich bin normal und so. Alter! Hey, der Lift ist der größte Scheiß, Mann. Ich gefahren. Oh, sorry, Leute, Mann. Sorry, das tut mir so anders leid. Oh, wo bin ich jetzt? Der Alter. Den kann ich nicht empfehlen, der Lift, sondern genau, nein, oder doch eigentlich schon. Ich glaube bei mir Minecraft, wo so spinnt, wegen Mods und so, ich weiß es nicht. So, können wir gerade weitermachen, das ist auch sehr schön, sehr schön, sehr, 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 sehr. Ja. Ah ja, Fackler. Ja, komm, wachs, Fackler, wachs. Fail. Also, so. Und da rauf. Wow, jetzt bin ich fast wieder runtergeflogen. Heilige. Dennis, pass mir auf, Mann. Dennis, Dennis, Dennis. So. Ja, schneller kann ich schon jetzt. So. Und dann schreibt doch mal in, was ihr so gerne wenn gesehen von mir, was ich so mache und so. In Minecraft. Ich habe echt viel vor, gib jetzt, muss ich zugeben. Ist nun mal so. So, no, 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 no. Juhu. Und ich glaube, da ist fast zu leislich, habe ich vorher so gehört. Also, hoffe es natürlich nicht, weil das schon recht wichtig ist eigentlich, finde ich. Aber ist jetzt auch nicht grad das Schlimmste. Das Schlimmste ist, wenn ihr mich nicht hört oder so. Das wäre schlimmer, finde ich. Da, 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 da. Dort, oh! Oh my God, der hat jetzt ein bisschen komisch tönt, aber ja. Machen wir, oh sorry, machen wir noch schön. Wii, Alter, was soll die Scheiße, Mann? Es ist 2 tief gewesen, Mann. Meine Fresse. Bin ich Fehler? Nein, das kann ja echt nicht wahr sein. Ich bin doch von ins 2 kommt. Ich glaube, aber gewisse Höhe Moment ins 3 kommt sogar. Aber ich denke, weil ich immer schon abgekommen dort bin. Nur mit dem einen Block ist es jetzt umgegangen. Alter, das kann ich jetzt nicht glauben, Mann. Nein, ich hab Bock auf das Inventar ordnen, Mann. Wir fehlen eh wieder, also ich weiß nicht. Oh Mann, ey. Das ist echt ein Scheiß. Toll, Mann. Sehr toll. Oh Mann, nee, das tut mir sehr leid. Ist das nicht grad ist das nicht grad draussen gewesen, ja? Nicht grad nötig, wenn wir so sagen. Schwert in die Hand nehmen. In die Hand nehmen. Sollte man da. Viele brauchen nicht unbedingt. So, essen wir so. Und perfekt. Saplings, genau. Haben wir eigentlich dort noch etwas? Ich hoffe es nicht. Soll dann auch nicht so rosig. Und die Kirche da grad, Leute, sehr schön ist da die Kirche vom Dorf, Stadt, ja. Ja, tun wir ein bisschen fällen. Ich bin der Holzfäller, Holz, Holzmicher, Holz, Holzmicher, Holz, oder wie auch immer. I don't know. Jo, Schwie, komm. Leck mein Schwert. Nein, nein, jetzt das andere Wort denken. Wo hätten denn... Ne, ne, ne. Allah! Fail! Oh no. Ja, jetzt sterbe ich wieder. Toll. Meine Schüte. Das ist, glaub ich, echt der scheißigste Lift, den ich kenne, Mann. Ich bin echt enttäuscht von dem her. Okay. Ja, nächstes Mal werde ich das beheben, dass es nicht mehr so viel Minecraft, weil es jetzt mir schon wieder neu starten müssen. Oh my God. Sorry, Leute. That's not great. Not toll. Not toll. Juhu, da auch. Da auch. Juhu. Da auch. Juhu, ich freu mich wie Baby. Nein, Dennis, du bist kein Baby mehr, du bist wie viel alt, wie alt? 14, oh, 14, und nächstes Jahr wird es 15, ja, sehr schön. Das sind Saplings für mich. Fahrt auf mich, Saplinge! Ja, und heute nehme ich glaub auch wieder so 5 Folgen auf, 5 mal 15, also ich zocke ein bisschen, nein, 5 mal ein bisschen, nein, 3 mal, 2 mal so. Nicht so übertrieben gewesen. Holz habe ich genug. Whee! So. What? Okay, echt genug. So. Und jetzt könnten wir nochmal rein da. Oh, jetzt geht's mit den Bäumen nicht mehr. Ja, dann brauchen wir jetzt... Okay, ja, dann... warten wir. Ah, ich bin sogar dabei. Toll. Da, das geht dann noch. Chillig, chillig. Tun wir die am Rand da. Und vorbei. Okay. Nehmen wir das auch mal weg da. So. Okay. Gut. Da haben wir einen Stress und es ist wieder so ein Missgeburtbaum, besser gesagt. Find einfach so. Sag einfach so. Ich habe nichts gegen Missgeburten bei uns gesagt, habe ich noch nicht näher gesehen, aber ich hab nichts, ich hab gegen keinen etwas, so zum Sagen. Ich mag alle Leute. Ich bin einfach ein happy Typ und dann... Ich bin auch nicht nervös drauf und so. Ja, so sagen ich meine Eltern und so, aber... Sagen auch Kollegen. Ja, meine Eltern, gell, erzählen keine Scheiße, oder? Nein, Eltern ist ja viel so, sie sagen etwas. So, oder wenn ich so, bin ich schön und so, und dann dabei bist du hässlich und dann sagen so, ja, du bist Nicht hässlich. Natürlich können Eltern nicht sagen, du bist hässlich, das wäre hart. Und da hat's viel Saplings. Und das kann ich natürlich nicht aufnehmen. Fail wieder. Keine Ahnung. Und jetzt wird's dunkel langsam. Scheiße. Die Monster kommen und Minecraft Music wieder. Das Holz gefällt mir immer noch so gut. Ich weiß auch nicht, wieso. So. Dam dam. Dam dam. Dam dam. Dam. Juhu. Ich nehme noch Holz. Juhu. Aber jetzt müssen wir dann langsam echt gehen. Und heute haben wir KK sehr toll gewesen, sehr, sehr toll gewesen. Muss man sagen. Haben wir Spaß gemacht. Ich habe ein Dessert gemacht. Ich, wo gerne Dessert haben, sehr, sehr gerne. Würde ich sogar sagen. Und jetzt ist es Zeit zum Abflitzen. Oh. Ja. Einmal haben wir zum Glück dabei. Dann würde ich sagen, nehmen wir so. Tun wir das zu da. Brauchen wir nicht mehr. So. Und jetzt flitzen wir mit dem da an. Ah, sogar gegangen. Geil. Ja, jetzt. Ja, einigermaßen gegangen. So. Und go penna. Go. Njam, njam, njam. So. Hi, dann Sebnub, Sebus. Ich bin mir schon recht dunkel im Zimmer. Eben, vielleicht macht der Schmied und ich oder ich einmal allein wieder einmal ein Slender. Also Senatorius. Entschuldigung. Heißt die neue Art von Slender. Oh, sorry, könnt ihr mal machen. Aufnehmen, also ohne Cam natürlich. Weil eben, ja, ich noch gesagt, wieso. Ich habe keine Cam. Ich will auch keine Cam haben. Doch, kann ich schon, aber... Ist ohne Scheiß, in der Zombie schon ohne drin. Kann natürlich sehr gut sein. Yes. Habe ich recht gehabt. Kann natürlich sehr, sehr gut sein. Was ist jetzt eigentlich mit dem da alles? Wie darf so aber? Ja, das sieht doch gut aus. Und im Fall ist jetzt bald fertig, ja. Und ja, ich muss jetzt go essen kommen. Sehr schön. Vielleicht haben es gehört. Ja, so ist es halt, wenn man Familie hat. Und ich bin nicht traurig darüber. Familie ist schön. Familie ist wirklich schön. Und eben ohne Familie und so. Wäre hart, ja. Natürlich regt es mal auf, aber nein, ich meine, wenn man gibt Stress, das ist logisch, also im Haushalt und so. Haben wir auch bei Kochen das Thema Haushalt und so, ja. Und jetzt würde ich einmal wieder sagen, es ist wieder vorbei für die Erfolg. Ist sehr schön gewesen mit euch da. Weil ich muss auch essen und die Zeit ist jetzt auch vorbei. Oh mein Gott! Fuck. Ich komme. Oh mein Gott. Schöne Leute.